herzlich willkommen auf der Dschungelbuch Groove Party. Bevor wir beginnen, lass mich dir einige Dinge erklären, die du beim Spielen wissen musst. Lass Mowgli tanzen, indem du auf die entsprechenden Pfeile hüpfst, die am Bildschirm durch die Kreise fallen. Aber hallo, schau nicht nur auf die Pfeile. Du musst dich auf den Takt einstellen und die Musik fühlen. Schau dir diese Spieler an. Die benutzen die Dance Mat und bewegen sich im Takt. So ist es richtig. Es ist einfacher, wenn du dem Takt folgst, weil die Pfeile immer im Takt durch die Kreise fallen. Fühl die Musik. Verlass dich auf deine Ohren, nicht nur auf die Augen. Aber du fragst, was ist der Takt? Ah, gute Frage. Der Takt ist ein regelmäßiges Boom, Boom, Boom. Du kannst es in jedem Lied fühlen. Hör aufmerksam zu und zähl mit mir im Takt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Einfach, nicht? Folge einfach dem Takt und du wirst einer der Besten sein. Nun lass uns sehen, auf was für Pfeile du hüpfen kannst. Rechts. Links. Hoch. Und runter. Manchmal musst du auf zwei Pfeile gleichzeitig hüpfen. Rechts und links. Hoch und runter. Das ist der Swing. Und hier sehen wir, wie es auf der Expertenstufe aussieht. Spiel immer weiter und du wirst im Handumdrehen so tanzen. Bist du bereit? Lass uns tanzen! Hey, ich hab's geschafft! Ich bin wirklich gut! Wenn ich euch darum bitten würde, ein Videospiel zu dem Kinohit Das Dschungelbuch zu erstellen, das kein Jump'n'Run ist, auf welche Idee würdet ihr dann wohl kommen? Richtig, auf ein Tanzspiel. Und zwar richtig oldschool mit Tanzmatte und den ganzen alten Scheiß, den wir aus den 90er Jahren in den Arcade-Hallen noch gewohnt sind. Mein Name ist Wishes und ich heiße euch herzlich willkommen zu Let's Play Das Dschungelbuch Groove Party. Ich dachte mir so, passend zu dem aktuellen Wetter brauchen wir auch ein bisschen gute Stimmung hier auf dem Kanal. Und wie kann man besser gute Stimmung erstellen, indem man ein uraltes Disney Interactive-Spiel aus der Schublade kramt, indem man dancen muss wie ein Bescheuerter. Ich kenne dieses Spiel noch nicht. Auf der Suche nach weiteren Interactive Games für unsere Interactive-Reihe, wie ihr ja wisst, für unsere Let's Play-Reihe, bin ich auf dieses Schmankerl von Software gestoßen und dachte mir so, warum zum Teufel habe ich das eigentlich damals verpasst? Was habe ich in meiner Kindheit falsch gemacht? Ich kann es euch nicht sagen. Fakt ist auf jeden Fall, ich habe mich schon ein bisschen erkundigt über das Game. Ich weiß, was auf uns zukommt, werde aber trotz alledem mich ziemlich stillhalten in dem Spiel, denn ihr habt es bereits schon gemerkt, es wird, wie gesagt, sehr musikalisch hier. Und ich denke mal, es ist ein bisschen nervig, wenn dauernd zwischen den Songs hin und her gelabert wird. Deswegen werde ich mich ansatzweise zurückhalten mal in diesem Let's Play. Ich war auch zuerst am Überlegen, ob ich eine Facecam anmache, aber dann dachte ich mir so, es gibt schon genug Idioten im Internet, die sich durch so einen Scheiß zu richtigen Vollidioten im Internet machen. Deswegen werde ich euch das einfach mal ersparen, während ich hier vor dem Bildschirm am Rumzappeln bin. Lehnt euch einfach mal zurück, genießt dieses wunderschöne Spiel, ich weiß nicht, was ich dazu sagen soll. Schaut einfach, was auf euch zukommt und währenddessen werde ich mich hier jetzt im Hintergrund für euch abackern. Story-Modus. Gucken wir mal, ob wir der große Tanzkönig im Dschungel werden. Schwierigkeitsgrad wählen. Ich denke mal, wir spielen auf normal. Das sollte eigentlich ausgehen. Ich bin gerade am Überlegen, ob wir auf schwierig machen, weil es gibt ja doch mehrere Schwierigkeitsgrade. Aber normalerweise sind diese Rhythm Games, weil das Game kam auch damals für die PlayStation 1 schon raus. Wir haben jetzt die PS2-Version genutzt, einfach wegen der Grafik. Aber normalerweise waren diese alten Rhythm Games nicht dafür bekannt, dass sie die beste und funktionierendste Steuerung haben. Ich würde aber mal sagen, wir gehen auf normal, da sind wir auf der sicheren Seite. Wir wollen das Ganze ja jetzt auch nicht zu lang ziehen. Wir wollen einfach nur mal einen Blick hineinwerfen und uns ein bisschen berieseln lassen von dem guten Mowgli, während er sich durch die Geschichte vom Dschungelbuch tanzt. Gut, ich würde aber mal sagen, das war genug der Worte. Wir wollen nicht labern, wir wollen tanzen. Auf geht's jetzt. Ein Lied wählen. Ein Lied wählen. Der Dschungel ist kein Ort für einen Jungen. Dann auf geht's. She
Ihr Khan, der Tiger, ist zurückgekehrt. Er wird das Menschenkind Mowgli bestimmt umbringen und alle, die ihn beschützen wollen. Als Oberhaupt des Ältestenrats habe ich Folgendes beschlossen. Das Menschenkind muss das Rudel verlassen. Verlassen? Aber Akela, Mowgli ist wie mein eigener Sohn. Er kann sich doch nicht allein im Dschungel zurechtfinden. Es tut mir leid, Rama. Akela, vielleicht kann ich euch helfen. Ich kenne eine Menschensiedlung, wo er sicher wäre. Mowgli kommt bestimmt mit mir mit. So sei es. Viel Glück, Bagheera. Hallo, Bagheera. Machen wir einen Spaziergang im Dschungel? Diesmal ist es nicht nur ein Spaziergang, Mowgli. Diesmal bringe ich dich zur Menschensiedlung. Zur Menschensiedlung? Aber warum? Weil nämlich Shere Khan in diesen Teil des Dschungels zurückgekehrt ist und er hat geschworen, dich zu töten. Mich töten? Nun, ich habe keine Angst. Ich will im Dschungel bleiben. Du könntest nicht einen Tag allein im Dschungel überleben. Klar könnte ich das. Der Dschungel ist zu gefährlich für dich. Du wirst schon sehen. Hieß der Wolf gerade wie eine Margarine? Rama? Ich frag ja nur. Gut, dann bin ich mal gespannt. Erster Song, Leute. Ich hoffe, ihr habt die Füße schon bereit. Ich will, dass ihr mittanzt. Ihr macht die Scheiße jetzt mit mir zusammen durch. Lasst mich hier nicht hängen. Es wird Zeit, dass du begreifst, dass der Dschungel nicht einfach für ein Menschenkind ist. Dance, los geht's! My home is in the jungle. And although I am quite humble, I am not just another pussy cat. When I roar, the ground rumbles and the feeble-hearted crumble as I'm a well-respected jungle-savvy cat. Yeah. But just look at you, Mowgli. Truly anyone can see that you possess neither the speed nor the size. This is no joke, my friend. Yes, you'll see in the end that you should listen to the words of the wise. Gar nicht so einfach, Mann. You may think that we're the same. You may think it's all a game. Oh, yeah. You may think that it's all only fun and joy. It may not be to your taste, but you're going to have to face that the jungle is no place for a boy. For a boy. Ich versau das gerade hier voll. Das war sehr gut, Mowgli, aber du hast noch gar nichts gesehen. Nicht wirklich, nein. Aber okay, ich bin noch am Üben. In the jungle, and sometimes everybody fumbles, but when I fall, I don't get carried away. Because some you win and some you lose, but as long as you follow your mules, you'll be singing at the end of the day. But the jungle's full of danger, no, it's no place for a stranger. There are snakes and tigers dying for a snack. And you may think you've reached your goal, you may think you're in control, when you're suddenly knocked down by an attack. You may think that we're the same, you may think it's all a game, you may think that it's all only fun and joy. It may not be to your taste, but you're going to have to face that the jungle is no place for a boy. Hey, ich hab das Timing noch nicht so ganz drin. Das hast du wieder gut gemacht, Mowgli. Aber du musst noch viel lernen. Well, there are things I do believe in, and there are things I don't believe in. And the line is sometimes fine between right and wrong. And you have to understand, if I have to take a stand, it's not because I'm weak, it's because I'm strong. And sometimes my heart is broken, and the truth remains unspoken. And it seems to me that it's an unfair fight. But I'll never turn away. Yes, I am quite proud to say that I'm a cat that will roar for what is right. You may think that we're the same. You may think it's all a game. You may think that it's all only fun and joy. It may not be to your taste, but you're going to have to face that the jungle is no place for a boy. Hey, ich komm langsam rein. Ich spüre schon den Groove. Spürt ihr auch den Groove? Hey, ich hab's geschafft. Ich bin wirklich gut. Du hast die höchste Punktzahl. Trag deine Anfangsbuchstaben ein. Tatsache, ich hab die höchste Punktzahl. Was für Noobs waren denn hier vorher dran? Ja, ich muss, glaube ich, das Timing noch ein bisschen hinkriegen. Man kann aber sagen, was man will. Ich feier die Songs hier. Ich hab, wie gesagt, in ein paar schon reingehört. Sagen wir mal, die sind so ein bisschen...
Die alten Disney-Serien aus den 90ern. Ariel, Darkwing Duck. So, ich finde, diesen Standard haben die Songs. Und wenn man überlegt, dass die halt nur für ein PlayStation 1-Spiel extra geschrieben wurden, finde ich doch, kann man hier mal lobende Worte lassen. Aber gucken wir erstmal weiter. Gucken wir mal, ob dieser Standard der Lieder auch gehalten werden können. Auf jeden Fall, gute Laune machen sie. So, ich bin der Wies und ich will weiterspielen. Wo geht's denn hier weiter? Achso. Mach hier Ende. Fertig. So, wir wollen den nächsten Song hören. Ein bisschen was schaffen hier im ersten Part. Fein, du warst wunderbar, stimmt schon. Aber nun ist es spät und es wird Zeit, dass wir einen sicheren Ort zum Schlafen finden. Du Arschloch. Du musst mich loben. Ich bin ein Kind. Mein Selbstbewusstsein muss noch aufgebaut werden. Ich hab's bewiesen. Ich kann jetzt ganz bestimmt im Dschungel bleiben. Hör mir zu, Mowgli. Shere Khan hasst Menschen und er wird nicht so lange warten, bis du ein großer Mensch geworden bist. Nun lass uns auf diesen Baum klettern, Menschenkind. Da können wir in aller Sicherheit übernachten. Was denn? Du kannst nicht besser klettern? Und du willst im Dschungel bleiben? Ich will im Dschungel bleiben. Aufgepasst! 2, 3, 4, haltet Trab! 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4, haltet Trab! 2, 3, 4, haltet Trab! 2, 3. Bagheera, du kannst mich nicht zwingen, in die Menschensiedlung zu gehen. Ich bleibe im Dschungel. Hör mir zu, Mowgli. Der Dschungel ist nicht das Richtige für dich. Du bist ein Menschenkind. Ich kann sein, was ich will. Sogar ein Elefant. Hallo, ich heiße Mowgli. Das sieht ja lustig aus. Darf ich mitmachen? Klar, aber du musst alles tun, was mein Papa sagt. Er ist der Colonel. Meinst du schaffst es? Der sieht voll stoned aus, der Elefant. Ja, bei Mowgli heißt es wohl in dem Fall, ich bin ein Star, lasst mich hier drin. Versteht er? Weil tanzen und so. Nein? Okay, gut. Machen wir weiter. Nächster Song. Up, two, three, four, up, exerzieren two, three, ist einfach. Four, es ist wie ein militärischer Tanz. Du musst nur dem Takt folgen. Exerzieren ist einfach, sagt er in seinem jugendlichen Leichtsinn. Jetzt muss er langsam mal das Timing hier reinkriegen. Langsam wird's weit. Give it up, 2, 3, 4, up, 2, 3, 4, up, 2, 3, 4. Join the ranks and walk das in line. Prima. Join the ranks and march in time. There is no game you can win if you don't have discipline. Join the ranks and you will see you can become just like me if you're good and you du don't thump. Join the ranks and sound your trump. Rock'n'John, come on in. Hey, das war gut, Mowgli. Hast du Lust auf noch mehr Spaß? I once was a small elephant. My big voice was a tiny grunt. But in the ranks I learned respect. And an elephant never forgets. In those days, now way back then, no one here was that. I think it was when, now where was I? Let's see. Well, just follow me. Join the ranks and walk in line. Join the ranks and march in time. There is no game you can win if you don't have discipline. Join the ranks and you will see you can become just like me. Die Herausforderung von Junior. If you're good and you don't flunk, you can join the ranks and sound your trump. Like that. Come and aim, march. Das ist prima. Was? Ein neuer Rekrut in der Armee? Komm her, Soldat, zeig mal, was du kannst. Here in the back of the
jump du bist and throw. Unhaltbar. You will learn total control. I will teach you bit by bit to stop and salute and jump and kick. I'm the commanding elephant. Will show you to act with deference. Here du you will follow spitze. The rules or get cast out with the fools. Join the ranks and walk in line. Join in the ranks and march in time. There is no game you can't win if you don't have discipline. Join the ranks and you du will see. You can become just like me. If you're good and you don't flunk, you can join the ranks and save your time. I was going to say that. Well, fine. Come and aim. March. In with the hop. This is good. Lovely. Geschafft. Ich bin wirklich gut. Du hast die höchste Punktzahl. Trag deine Anfangsbuchstaben ein. Oh, schon vorbei. Die Songs machen echt Laune. Es tut mir leid. Ich schäme mich dafür nicht. Ich gebe es hier offen zu. Aber ich komme so langsam rein in die Steuerungen, in das Timing. Das ist halt bei diesen Musikspielen immer ein bisschen weird, weil so ganz auf den Takt sind die Sachen ja nie programmiert. Parappa the Rapper. DJ Hero. Guitar Hero. Ja, so Freunde, wir sehen uns hoffentlich das nächste Mal wieder. Ich werde bis dahin mal meinen Hals ein bisschen schonen und hoffen, dass es mir das nächste Mal wieder besser geht und ich nicht so viele Huster habe. Und ja, ihr müsst auf jeden Fall dann wieder das nächste Mal einschalten, wenn wir dann dick weiter Party machen mit dem Dschungelbuch und der Groove Party. Bis dahin, Freunde, haut rein. Ich wünsche euch was, euer Wishes.